So, wir haben nämlich noch die Bonusrennen. Und zwar starten wir da mit dem Super Mud Bowl. Circle of Eight, fünf Runden. Und zwar fahren wir da eine 8. So, wir führen erstmal. Und bis jetzt fahren wir problemlos vornweg grad. Oh, jetzt wird's schon langsam eng. Ich glaub, da wird bei der nächsten Überkreuzung, dass wir mitten reinkrachen. Halt. Und so war's auch. Aber wir bleiben Erster. Haben aber jetzt Verfolger. Fünfte und letzte Runde. Und da hätt ma fast wieder getroffen. So, nochmal gescheiter Überschlag und Ziel, erster Platz. Gibt 800 Dollar. So, jetzt tun wir uns schnell das Auto wechseln, und zwar kaufen wir uns wieder unsere Lieblingskarre. Schnell noch ein bissel tunen. Geld haben wir ja vielleicht nur. So. Vielleicht noch das Chassis. Bauen wir vielleicht gleich ganz aus. So, dann geht's ab ins nächste Bonusrennen. Und zwar Super Roundabout. Acht Runden Vollgas. Und ab geht's. Und wir ziehen gleich mal vornweg grad. Kann vielleicht ein einseitiges Rennen werden. Dritte Runde bereits. Und wenn wir so weiterfahren, dann überholt man die gleich. Un wir san schun dicht dro. Da vorn san's. Sechs Runden. So, mittendrin beim Überrunden mischen wir noch e bissel mit. Letzte Runden. Und das war's. War net groß spektakulär. Gibt 1500 Dollar.